So, hey Leute, da sind wir schon wieder. Das ist mir eingefallen, es gibt noch einen Streck, den kann ich euch schon mal direkt zeigen. Der geht ganz einfach. Und zwar ist das das Dreh-Dich. Dazu nimmt man ein Leckerchen, einen Mund. Und nimmt dann das Leckerchen einfach über die Nase von dem Hund und führt das dann so im Kreis rum, dass sich der Hund einmal drehen muss, dann würde man klickern. Geht auch ohne Klicker, da kann man einfach das Leckerchen reinschieben und fein sagen. Machen wir nochmal, Leckerchen nehmen, dreh dich, klickern. Das Dreh-Dich müsste am Anfang noch nicht direkt dazu sagen. Man sagt ja, dass man erstmal das Kommando ohne wirklichen Befehl machen soll und danach halt eben das Kommando da drauflegen. Das heißt, man würde jetzt dann nur das Leckerchen nehmen, so, um den Hund rumdrehen, klickern, fertig. Ja. Müsst ihr halt gucken, ihr habt den Mikro-Sdemons, wo solltet ihr natürlich ein bisschen weiter rüberboegen, weil so klein ist das immer ganz einfach. Mal nochmal, Paul, komm hier ins Bild, sitz, dreh dich, super. Und das ist auch immer hilfreich, wenn man das ein bisschen schneller macht, weil sonst kommt die mit dem Popo nicht so gut rum. Dreh dich, super. Lickern, Leckerchen rein. Super, Glitzel. Und du? Machst du fein? Mach dir ein paar fein? Genau. Paul. Dann kann man nachher, wie ihr seht, die Hand immer ein bisschen höher nehmen, dass der Hund das dann auch schon verküpft. Dann muss man das nicht mehr direkt so vor die Nase halten, nicht mehr so machen, sondern so umweist. Und irgendwann klappt das dann auch, wenn man einfach nur so die Hand macht und sagt, dreh dich. Können wir bei denen mal probieren. Neni. Komm mit unserer Seite. Neni. Dreh dich. Super. Ein bisschen strahlendosig heute die Gute. Neni. Dreh dich. Da rein. Gut. Das war's schon. Wieder, wenn ihr Fragen habt, Anregungen unten drunter, irgendwelche Wünsche für nächste Videos oder wenn irgendwas nicht so ganz klappt und irgendwas nicht so richtig erklärt ist, auch gerne hier drunter. Und dann bis zum nächsten Mal. Tschüss!